Affirmationen für Veränderungen Veränderungen können in diesem Moment beginnen. Ich bin bereit, herauszufinden, wie und wo ich mich verändern muss. Das Leben bringt mir nur gute Erfahrungen. Ich bin offen für neue und wundervolle Veränderungen. Ich lasse alle Beschränkungen los, die auf alten, negativen Gedanken beruhen. Ich sehe der Zukunft fröhlich entgegen. Ich bin sicher. Ich fühle mich wohl mit Veränderungen und Wachstum. Ich erlaube mir, die nächsten Schritte zu machen und das Neue freudig anzunehmen. Ich spüre Freiheit und Veränderung. Ich lege alte Denkmuster ab. Ich fühle mich wie neu geboren. Ich habe mich von der Vergangenheit befreit und heiße das Neue freudig willkommen. Ich öffne mich bewusst für das neue Leben. Es gibt viel Raum für mich, um zu wachsen und mich zu verändern. Jede Veränderung in meinem Leben bringt mich auf eine neue Bewusstseinsebene. Es fällt mir leicht, mich zu verändern und neu auszurichten. Ich bin flexibel und im Fluss. Ich fühle mich sicher im Rhythmus und Fluss des sich ständig verändernden Lebens. Jeder Augenblick ist eine wunderbare neue Gelegenheit, um mich zu meinem wahren Selbst zu entwickeln. Jeder Mensch verändert sich und ich gestehe jedem zu, dass er sich ändert. Veränderungen können in diesem Moment beginnen. Ich bin bereit herauszufinden, wie und wo ich mich verändern muss. Das Leben bringt mir nur gute Erfahrungen. Ich bin offen für neue und wundervolle Veränderungen. Ich lasse alle Beschränkungen los, die auf alten, negativen Gedanken beruhen. Ich sehe der Zukunft fröhlich entgegen. Ich bin sicher, ich fühle mich wohl mit Veränderungen und Wachstum. Ich erlaube mir, die nächsten Schritte zu machen und das Neue freudig anzunehmen. Ich spüre Freiheit und Veränderung. Ich lege alte Denkmuster ab. Ich fühle mich wie neu geboren. Ich habe mich von der Vergangenheit befreit und heiße das Neue freudig willkommen. Ich öffne mich bewusst für das neue Leben. Es gibt viel Raum für mich, um zu wachsen und mich zu verändern. Jede Veränderung in meinem Leben bringt mich auf eine neue Bewusstseinsebene. Es fällt mir leicht, mich zu verändern und neu auszurichten. Ich bin flexibel und im Fluss. Ich fühle mich sicher im Rhythmus und Fluss des sich ständig verändernden Lebens. Jeder Augenblick ist eine wunderbare neue Gelegenheit, um mich zu meinem wahren Selbst zu entwickeln. Jeder Mensch verändert sich. Und ich gestehe jedem zu, dass er sich ändert. Affirmationen für Veränderungen Veränderungen können in diesem Moment beginnen. Ich bin bereit, herauszufinden, wie und wo ich mich verändern muss. Das Leben bringt mir nur gute Erfahrungen. Ich bin offen für neue und wundervolle Veränderungen. Ich lasse alle Beschränkungen los, die auf alten, negativen Gedanken beruhen. Ich sehe der Zukunft fröhlich entgegen. Ich bin sicher. Ich fühle mich wohl mit Veränderungen und Wachstum. Ich erlaube mir, die nächsten Schritte zu machen und das Neue freudig anzunehmen. Ich spüre Freiheit und Veränderung. Ich lege alte Denkmuster ab. Ich fühle mich wie neu geboren. Ich habe mich von der Vergangenheit befreit und heiße das Neue freudig willkommen. Ich öffne mich bewusst für das neue Leben. Es gibt viel Raum für mich, um zu wachsen und mich zu verändern. Jede Veränderung in meinem Leben bringt mich auf eine neue Bewusstseinsebene. Es fällt mir leicht, mich zu verändern und neu auszurichten. Ich bin flexibel und im Fluss. Ich fühle mich sicher im Rhythmus und Fluss des sich ständig verändernden Lebens. Jeder Augenblick ist eine wunderbare neue Gelegenheit, um mich zu meinem wahren Selbst zu entwickeln. Jeder Mensch verändert sich und ich gestehe jedem zu, dass er sich ändert. Affirmationen für Veränderungen Veränderungen können in diesem Moment beginnen. Ich bin bereit, herauszufinden, wie und wo ich mich verändern muss. Das Leben bringt mir nur gute Erfahrungen. Ich bin offen für neue und wundervolle Veränderungen. Ich lasse alle Beschränkungen los, die auf alten, negativen Gedanken beruhen. Ich sehe der Zukunft fröhlich entgegen. Ich bin sicher. Ich fühle mich wohl mit Veränderungen und Wachstum. Ich erlaube mir, die nächsten Schritte zu machen und das Neue freudig anzunehmen. Ich spüre Freiheit und Veränderung. Ich lege alte Denkmuster ab. Ich fühle mich wie neu geboren. Ich habe mich von der Vergangenheit befreit und heiße das Neue freudig willkommen. Ich öffne mich bewusst für das neue Leben. Es gibt viel Raum für mich, um zu wachsen und mich zu verändern. Jede Veränderung in meinem Leben bringt mich auf eine neue Bewusstseinsebene. Es fällt mir leicht, mich zu verändern und neu auszurichten. Ich bin flexibel und im Fluss. Ich fühle mich sicher im Rhythmus und Fluss des sich ständig verändernden Lebens. Jeder Augenblick ist eine wunderbare neue Gelegenheit, um mich zu meinem wahren Selbst zu entwickeln. Jeder Mensch verändert sich und ich gestehe jedem zu, dass er sich ändert. Affirmationen für Veränderungen Veränderungen können in diesem Moment beginnen. Ich bin bereit herauszufinden, wie und wo ich mich verändern muss. Das Leben bringt mir nur gute Erfahrungen. Ich bin offen für neue und wundervolle Veränderungen. Ich lasse alle Beschränkungen los, die auf alten, negativen Gedanken beruhen. Ich sehe der Zukunft fröhlich entgegen. Ich bin sicher. Ich fühle mich wohl mit Veränderungen und Wachstum. Ich erlaube mir, die nächsten Schritte zu machen und das Neue freudig anzunehmen. Ich spüre Freiheit und Veränderung. Ich lege alte Denkmuster ab. Ich fühle mich wie neu geboren. Ich habe mich von der Vergangenheit befreit und heiße das Neue freudig willkommen. Ich öffne mich bewusst für das neue Leben. Es gibt viel Raum für mich, um zu wachsen und mich zu verändern. Jede Veränderung in meinem Leben bringt mich auf eine neue Bewusstseinsebene. Es fällt mir leicht, mich zu verändern und neu auszurichten. Ich bin flexibel und im Fluss. Ich fühle mich sicher im Rhythmus und Fluss des sich ständig verändernden Lebens. Jeder Augenblick ist eine wunderbare neue Gelegenheit, um mich zu meinem wahren Selbst zu entwickeln. Jeder Mensch verändert sich und ich gestehe jedem zu, dass er sich ändert. Gelegenheit Gelegenheit Gelegenheit